Und da sind wir zurück mit der zweiten Hälfte unserer Top 100 Selektion. Auch jetzt wieder mit spannenden Produkten. Vielleicht haben Sie schon das ein oder andere tolle Produkt gefunden, haben schon angerufen bei den Kollegen im Callcenter unter der 0180 51 51 dreimal die 2. Es werden noch weitere Produkte folgen. Und wir beschäftigen uns jetzt mit einem wichtigen Thema, und zwar Schnarchen. Schnarchen Sie oder vielleicht Ihr Partner? Ralf, wie ist es denn bei dir? Ich habe es noch nie gehört, aber ich habe mir sagen lassen, ich würde schnarchen und gar nicht so leise. Und deshalb habe ich hier unseren Schnarchstopper gleich mal mit nach Hause genommen. Und ich muss sagen, es funktioniert überraschend gut. Weil viele Männer kriegen ja so ab und zu mal in der Nacht von ihrer Frau einen Renner. Dreh dich mal um, du schnarchst. Den Satz, den kennt, glaube ich, jeder. So, und hier können wir uns das sparen. Denn diesen Schnarchstopper, den lege ich jetzt ganz einfach ans Handgelenk an. Und ich habe das hier mal gemacht. Da sehen Sie ihn erstmal hier in Natura unangezogen, und ich habe ihn auch schon am Handgelenk gleich dahinter zu sehen. So, und hier haben wir jetzt ein Lautstärkemesser drin. Und sobald Geräusche über 65 Dezibel sind, also hier jetzt mal, ich sag mal, ein mittelstarkes Schnarchgeräusch, kommt ein Elektroimpuls hier aufs Handgelenk. Und das weckt einen nicht auf, nee, das rüttelt einen nur ein ganz, ganz klein bisschen wach. Ist meistens sogar harmloser als der Rempler von der Frau, den Ellenbogen, den man in die Hüfte kriegt. Und dieser Elektroimpuls veranlasst den Körper dann zu reagieren, und der dreht sich dann ganz einfach um. Also ich drehe mich dann automatisch um. Das ist eine tolle Sache, also ohne Chemie, ohne irgendwelche anderen Sachen, sondern einfach hier beim Schlafen diesen tollen Schnarchstopper anlegen, und dann diese kleinen Patches muss man hinten noch auf die Rückseite machen, die sind im Lieferumfang mit dabei, damit der Kontakt zur Haut besteht, und dann haben Sie hier wirklich eine tolle Sache, weil Sie werden nicht geweckt, Ihr quasi Biorhythmus wird nicht gestört, sondern es wird nur ein Impuls gesendet, der Sie die Schlafposition ändern lässt, und das ist hier wirklich das Tolle, dass Sie dann von alleine reagieren, Ihre Schlafposition ein bisschen verändern, und das Stoppen dadurch das Schnarchen dadurch natürlich dann gestoppt wird. Schön ist natürlich, ich kann das Armband flexibel einfach mit einem Klettverschluss einstellen, angepasst auf mich. So stört mich das nachts nicht. Das ist, als würde ich eine Uhr tragen. So, und dann sind natürlich verschiedene Sensibilitäten gefragt. Jeder fühlt ein bisschen anders. Und hier habe ich 7 Stufen, die ich einstellen kann. Das einfach testen, einfach mit dem Testknopf, und Sie werden merken, es tut überhaupt nicht weh. Es ist nicht mal unangenehm. Man reagiert nur drauf. Also die Stufe suchen, die Ihnen gefällt. Nachts das Armband einlegen, den Pad drunter, die sind mit dabei. Das sind sie hier, diese Pads. Die klebe ich einfach unten drauf, dass ich da einen 100%igen Kontakt habe. Und dann, ja, wird sie ihre Frau noch ein klein wenig mehr lieben, wenn sie denn nicht mehr schnarchen. Obwohl, es gibt ja auch Frauen, die schnarchen. Es gibt doch Frauen wahrscheinlich, die schnarchen. Also ich schnarche nicht. Ich schlafe sehr, sehr ruhig. Aber es soll ja Männer geben, die da auch schnarchen. Und dann ist es natürlich ein Stück Lebensqualität. Auch gerade wenn man da nicht schlafen kann, weil der Partner schnarcht. Man schläft ja wirklich 1/3 seines Lebens auch. Und wenn das dann nicht ausgewogen ist, dann ist man morgens unausgeglichen. Man ist gestresst. Man ist schnell anfällig für Stress und vielleicht auch für Krankheiten. Und deshalb ist es eine wichtige Sache, dass man wirklich ausgeglichen schläft. Und das tun sie einfach dann auch persönlich besser. Weil gerade beim Schlafen, wenn man schnarcht, kriegt man ja auch schwerer Luft, dann schläft man ja vielleicht selber auch unruhig. Hier einfach mal ausprobieren. Für nur 37,91 € unseren tollen Schnarchstopper. Und das halt wirklich auch wieder ohne Chemie. Das finde ich so gut. Weißt du, du musst keine Nasenknabber tragen oder sonstiges, sondern nur so ein Armband umlegen. Und ich hätte es mir jetzt ganz einfach machen können. Ich hätte sagen können, ich schnarche nicht, aber dann hätte nachher mein Telefon nicht mehr stillgestanden. Wie, du schnarchst nicht? Erzähle ich solche Märchen. Ich stehe dazu, ich schnarche. Aber mit diesem Gerät wird es besser, weil immer, wenn man dann so zum lauten Schnarchen ansetzt, was ich, wie gesagt, ja nicht höre, dann kriegt man diesen Elektroimpuls, und dann dreht man sich um. Das heißt, es wird für einen selber ein ruhigerer Schlaf, aber natürlich auch für den Partner ein absolut ruhigerer Schlaf. Denn jedes Mal, wenn es zu laut wird, werde ich gebremst, und das mit einem sanften Elektroimpuls. Und Sie brauchen keine Angst haben, das ist nicht sowas, wenn man gegen Elektrozaun fasst, wo man so richtig eine geschüttelt wird, sondern hier ist nur ein ganz sanfter Impuls, der Ihren Körper dann dazu anregt, sich die Position zu ändern. Und oft
oftmals ist es ja wirklich so, dass man nur auf dem Bauch zum Beispiel oder auf dem Rücken schnarcht. Und wenn man auf die Seite dreht, wird es besser. Oder nur auf der einen Seite schnarcht. Und je nachdem, wie Sie schnarchen, wird Ihr Körper dann reagieren. Und beziehungsweise das Gerät reagieren und daraufhin dann Ihr Körper reagieren. Und ich bin mir sicher, mit diesem kleinen Gerät kann ich sogar mal eine Ehe retten. Ja, das schafft auf jeden Fall mehr Harmonie in einer Beziehung hier. Das sollten Sie sich überlegen, wenn Sie da häufiger Streit haben mit Ihrer Partnerin, Ihrem Partner wegen Schnarchen. Einfach mal die 37,91 € investieren und diesen tollen Schnarchstopper aus dem Hause Newton Medicals ausprobieren. Dann ist es doch viel entspannter alles, nicht? Ja, ich zeige Ihnen jetzt auch, wie einfach das angelegt wird. Ich habe es mit dem Klettverschluss gehabt und hier sehen Sie es. Da mache ich es auf und ziehe es dann einfach so aus. Einfach mit dem Handgelenk durch und beim Anziehen wieder genau das Gleiche. Einfach mit dem Klettverschluss und das passt übrigens in jedes Handgelenk. Also einfacher geht es gar nicht. Vorher unten das Klebepad dran und dann ja, gehört Schnarchen der Vergangenheit an, beziehungsweise Sie werden immer daran erinnert, dass Sie sich doch in die richtige Schlafposition legen, damit Ihre Partnerin ruhiger schlafen kann. Und das ist eine tolle Sache, eine wirklich klasse technische Innovation für ganz, ganz wenig Geld. So, wir wechseln das Thema, wenn mal dann dicke Luft zu Hause ist, weil man zu laut geschnarcht hat. Ja, da können wir mit unserem nächsten Gerät nichts dagegen tun, aber gegen jegliche andere Art von dicker Luft, da haben wir jetzt genau das Richtige für Sie, nämlich unseren unglaublich effektiven Luftreiniger. Auch aus dem Hause Newton Medicals kommt er zu Ihnen für nur 23,66 €. Und das ist so ein richtiger Alleskönner. Also von dem Produkt bin ich echt überzeugt, auch persönlich. Das ist ja auch eines der ersten Produkte, die ich mir hier geleistet habe, die ich mir gekauft habe, weil ich gedacht habe, okay, gerade wenn man bedenkt, zu Hause, man kocht, ich habe auch eine offene Küche, man kocht und der Geruch, natürlich ist der schön, wenn man so lecker Essen gekocht hat, da hat man den dann wunderschön dann in der Wohnung. Am Anfang ist es klasse, aber dann nach ein paar Stunden, da denkt man, oh, und dann ist er in den Polstern, dann ist er in den Vorhängen, überall riecht es nach Essen, gerade wenn man Zwiebeln angebraten hat oder Knoblauch. Boah, das möchte man einfach nicht. Und was ich faszinierend finde, man merkt es schon nur wenige Sekunden, nachdem man diesen Luftreiniger angemacht hat, weil es riecht dann so richtig frisch, sofort. Wenn man direkt daneben steht, man schnuppert, merkt man, diesen Geruch kennt man eigentlich nur so von einem Gewitter. Im Sommer, wenn ein Gewitter runtergeht, wenn das Gewitter fertig ist und du gehst raus auf die Straßen, holst mal tief Luft. Mit dem ist das vergleichbar. Und dann reinigt dieser Luftreiniger Räume bis zu 100 Quadratmeter. Also Quadratmeter für Quadratmeter wird die Luft eingezogen und vorne kommt sie gereinigt raus. Und nicht nur Düfte, wie du gerade gesagt hast, oder Essensgerüche, sondern was für viele, viele noch wichtiger ist, zum Beispiel auch Pollen, Milben, Bakterien. All das wird hier rausgefiltert und gereinigt. Und gerade Pollen, wichtig ist. Wie viele Leute sind Allergiker und haben Probleme jetzt, weil die falschen Pollen gerade durch die Luft fliegen. Und die machen natürlich vor ihrem Fenster auch nicht Halt, sondern kommen rein in die Wohnung. Und da sehen wir es. Die verunreinigte Luft wird eingezogen und vorne kommt die gereinigte Luft raus. Und eben auch um viele, viele Prozente gemindert, was Pollen angeht. Und dann ist es doch schön, wenn ich gerade mal Heuschnupfen habe, wenn ich zumindest zu Hause tief Luft holen kann und mich dort wohlfühle. Und du hast es gesagt, Staub sehen wir hier, Milben, aber auch zum Beispiel Viren und Bakterien, natürlich Gerüche, aber auch Zigarettenrauch zum Beispiel. Und das ist auch ein großes Thema. Vielleicht erlaubt man auch mal, dass in der Wohnung geraucht wird. Dann hat man diesen Zigarettenrauch dann in der Wohnung stehen. Auch hier einfach dann, nachdem vielleicht Ihr Pokerabend beendet worden ist, alle geraucht haben, danach den Luftreiniger aufstellen, den eine Runde laufen lassen. Hier sehen wir es sehr, sehr schön. Der saugt richtig, wir haben es mal mit einem Räucherstäbchen nachgemacht quasi, der saugt richtig den Rauch ein und hinten kommt wirklich dann die tolle gefilterte Luft raus. Pokerabend, das hast du was Schönes gesagt. Einfach, wenn der Pokerabend zu Ende ist, Luftreiniger aufstellen, in dem Fall volle Pulle anmachen, 2 Stufen haben wir ja. Und wenn Sie am nächsten Morgen dann zum Frühstück wieder ins Wohnzimmer oder in die Küche, wo immer es auch war, reinkommen, haben Sie absolut gereinigte Luft. Und das ist auch noch so ein wichtiger Punkt. Es gibt ja viele von diesen Sprühsachen, wo man einfach Düfte versprüht und damit andere übertönt.
übertüncht. Aber hier wird einfach gereinigt. Die Düfte werden zerstört. Und das Ganze ohne Zusatzkosten, denn was Kathi jetzt in der Hand hat, ist ein Filtersystem, was ich jederzeit wieder auswaschen kann, einfach unter fließendem Wasser und dann wieder reinmachen ohne Zusatzkosten. Und das ist das Begeisternde. Und dieses Gerät ist auch nicht nur dich, Kathi, sondern auch mich wirklich absolut fasziniert hat. Ja, und das für 23,66 € ist so viel Lebensqualität einfach nach Hause zu holen. Das muss man sich mal überlegen, weil Luft, ich meine, wir atmen die ganze Zeit Luft. Saubere Luft ist das A und O für uns. Und wenn man sich die für 23,66 € nach Hause holen kann, dann sollte man dazu greifen. Die Bestellnummer hier NC 5328 und die 569. So, und hier sehen Sie unseren SAT-Receiver. Aber bevor wir zu dem kommen, gehen wir erstmal ein bisschen an die Wand. Da möchte ich Ihnen was zeigen. Und ich war sofort begeistert, als ich diese Stereoanlage gesehen habe, weil sie sieht nicht nur richtig toll aus, sie hat auch einen unglaublich satten Sound. Sie sehen hier das Design schon mal hervorragend. Und ich kann es aufstellen oder, wie wir es hier jetzt gemacht haben, an die Wand hängen. Und was ich auch interessant finde, wir haben hier auch noch einen CD-Player dabei. Das heißt, viele Anlagen haben ja heutzutage gar nicht mehr die Möglichkeit, CDs einzulegen. Hier haben wir sie, sind aber trotzdem auf der Moderne. Und da sehen wir da unten schon mal eine SD-Karte als Speichermedium. Da kann ich Musik abspielen. Oder einen USB-Steckplatz. Also auch mit meinem Stick kann ich hier jederzeit Musik abspielen. Und das ist das Tolle. Ja, und dann kommt noch Radio hören dazu, dann kommt noch eine Weckfunktion dazu, dann kommt noch eine Bluetooth-Option dazu. Das heißt also auch mein Smartphone kann ich hier wirklich jederzeit verbinden. Und ich mache jetzt einfach mal ein bisschen lauter. Das kann ich hier manuell machen, so wie ich es jetzt mache. Und da hören Sie schon den satten Sound. Oder natürlich mit der Fernbedienung, die Kathi jetzt hier in den Händen hält. Und Sie sehen, so lauter und leiser. Und hier haben wir eine Leistung von sage und schreibe 2 mal 16 Watt. Und ich würde sagen, wir drehen sie jetzt einfach mal auf. Ich mache mal hier. Achtung. Und hören Sie mal, was hier für ein satter Sound rauskommt. Unglaublich. Und den müssen wir gleich wieder leiser machen. Ist das zu laut. Ist richtig laut. Aber das ist schön gemacht mit den 2 Lautsprechern. Die kann ich dann individuell natürlich platzieren. Ein bisschen vielleicht auch in die Ecke. Das Hauptelement irgendwo toll. Und wir haben natürlich hier auch Bluetooth. Das heißt, ich kann das natürlich dann auch mit meinen anderen Geräten verbinden und dann von meinem Smartphone zum Beispiel die Musik einfach hier über die Anlage abspielen. Ja, und es sieht einfach toll aus und wie gesagt, egal ob ich es irgendwo stehen habe, nebeneinander zum Beispiel, oder dann an die Wand hänge. Die Boxen kann ich natürlich dementsprechend links und rechts weit weg davon platzieren. Und wie gesagt, ich kann jetzt nicht nur per Bluetooth, sondern wir haben Speichermedien, die SD-Steckplatte, USB-Stick kann ich hier einstecken. Wir haben Bluetooth als Verbindung, wir können ganz herkömmlich Radio hören und eine Weckerfunktion haben wir auch noch drin. Also rundum alles, was ich brauche oder brauchen könnte, ist hier drin vereint. Ja, und sie hat wirklich ein tolles Design. Also die ist jetzt nicht irgendwie klobig und groß, sondern sehr dezent hier gemacht mit den 2 einzelnen Lautsprechern, schön flach. Die fügt sich wirklich sehr gut dann in das Wohnbild einfach mit ein. Ja, schön ist natürlich auch diese Klavierlack-Optik, die wir hier sehen. Ja, ganz und das modern. zieht sich dann vor durch diese leichte Dämmung, die wir auf den Boxen haben. Und hier wirklich ein unglaublich schönes Design und ebenfalls ein unglaublich toller, klarer Klang. Und genauso wünsche ich mir das wirklich, wenn ich zu Hause eine neue Anlage installiere. Die sollte so dementsprechend up-to-date sein, aber auch so toll aussehen und so toll klingen wie hier unsere HiFi-Anlage. Auf jeden Fall. Deshalb denken Sie vielleicht auch an Ihre Enkelkinder, wenn Sie da jemanden haben, der vielleicht auch irgendwie Geburtstag hat, weil so ein Geschenk, das ist natürlich was ganz Tolles auch für die Jugendlichen. Und zu dem tollen Preis 123,41 € hier bei uns. Das ist ein richtiges Highlight. Das sieht aus wie eine Anlage, die wirklich hier dann mindestens 200, 300, 400 € gekostet hat. Gerade mit diesem tollen Design, mit 2 Lautsprechern und die einfach auch so klingt wie eine ganz, ganz extrem teure Stereoanlage. Hier zum kleinen TV-Sonderpreis 123,41 € mit der Bestellnummer PX1430 und der 569 heute bei uns. Und unsere Stereoanlagen sind so beliebt, Sie bestellen fleißig. Das freut uns natürlich immer. Gerade
gerade zu den tollen Preisen, Sie sind wahrscheinlich schon im Einzelhandel unterwegs gewesen, haben sich informiert, haben gesehen, wie teuer solche tollen, hochwertigen Stereoanlagen sind. Da vertrauen Sie hier dann auf uns und bestellen hier Markenqualität aus dem Hause Auvisio. Unsere tolle, kompakte Stereoanlage, 2 Lautsprecher und das tolle Bedienelement, höchstwertig verarbeitet und das zum Wahnsinns-TV-Sonderpreis. Einfach nur klasse. Ja, 123,41 € unser Preis und die Bestellnummer PX 1430 und die 569. Sieht übrigens auch hervorragend aus, irgendwo in der Küche montiert, dass ich dort auch wirklich schöne Musik hören kann, egal ob vom Radio oder vom Speichermedium oder vom Smartphone. Das ist ein Klang, der begeistert und deshalb drehe ich jetzt gerade noch mal ein bisschen hier auf und gebe noch mal ein bisschen Stoff. Es ist unglaublich klar, dieser Klang. Und ich hoffe, es kommt nur einigermaßen bei Ihnen rüber, was für eine Tonqualität aus dieser kompakten HiFi-Stereoanlage rauskommt. Also richtig tolle Sache. Jetzt gehen wir zurück an die Theke, Kathi, denn da haben wir vorhin schon gesehen, steht unser nächstes Produkt. Und jetzt haben wir gerade klar gehört. Jetzt reden wir mal von klarem Sehen, nämlich von allerbestem Satellitenfernsehempfang. Und hier haben wir einen unserer Bestseller. Mehrere 10.000 Geräte haben wir mittlerweile verkauft. Aber es gibt scheinbar immer noch den einen oder anderen, der unseren HD-SAT-Receiver noch nicht zu Hause hat. Ich kann das gar nicht verstehen. Ja, bei dem Preis sollte den jeder zu Hause haben. 25,55 €, das ist unser Preis für diesen tollen digitalen Pearl TV HD SAT Receiver. Und Sie haben bestimmt noch den einen oder anderen Fernseher irgendwo in der Wohnung, wo ein Receiver fehlt, wo Sie unbedingt noch Satellitenanschluss haben möchten, wo Sie so einen SAT Receiver brauchen. Und da können Sie sich jetzt ganz, ganz preiswert hier bei uns für 25,55 € diesen tollen Pearl TV HD SAT Receiver bestellen. Und der ist klein und kompakt, man sieht das hier, ich kann den auf einer Hand halten, aber was die Technik angeht, ist er ein ganz großer. Ein richtig großer. Wir haben also alle technischen Innovationen drin verbaut, die heutzutage gehen bei einem digitalen SAT-Receiver. Nur unter anderem die elektronische Programmzeitschrift, natürlich Videotext, allerbesten Empfang für alle frei empfangbaren HD-Sender. Und jetzt kommen wir natürlich noch zu einer weiteren Option. Erstens mal eine sehr, sehr übersichtliche Fernbedienung. Danke, dass du sie mir zeigst. Dann haben wir noch eine Besonderheit, weil das ist ja unsere Pearl Spezial Edition. Und wenn wir da sehen, in der Mitte oben, da ist ein grüner Punkt. Und das ist unsere Direktwahltaste für Pearl TV. Also auch das eine richtig tolle Sache. Ich muss da nicht mehr lange suchen. Alle anderen Funktionen natürlich so, wie man es gewohnt ist von einem technisch so ausgereiften Produkt. Aber jetzt kommen wir noch zu einer Besonderheit. Hier sehen wir erstmal den Umschaltvorgang Pearl und sofort ist er da. Jetzt sehen wir vorne einen USB-Steckplatz. So, und hier haben wir jetzt auch noch einen Full HD Media Player drin verbaut. Das heißt, ich kann hier Bilder, also Fotos, Filme, all das anschauen. Entweder von einem Stick bis 32 GB oder natürlich auch von einer externen Festplatte. Und die kann bis zu 2 Terabyte groß sein. Und das Ganze habe ich dann hier drin. Das ist also wie früher ein Videorekorder. Nur haben wir natürlich heutzutage keine so großen Speichermedien wie die Kassetten damals, sondern nur noch einen USB-Stick. Und dann sehen wir auch alles mit der Menüführung auf dem Display, also auf dem Fernseher, sodass ich da nur noch mit der Fernbedienung bestätigen muss. Hier ist Dia-Show, aber dementsprechend kann ich natürlich auch Filme anschauen. Und das eben in Full HD. Und mit einer kleinen Option, die bieten wir Ihnen auch an, eine Upgrade-CD, mache ich daraus auch noch einen Festplattenrekorder. Aber hier sprechen wir jetzt nur vom Receiver. 25,55 €, ein absoluter Sensationspreis. Günstiger geht nicht, glauben Sie mir, mit dieser Qualität. Ich habe ihn zu Hause und ich bin total begeistert. Ja, bei dem Preis kein Wunder. Hier sehen wir noch mal hinten die Anschlussmöglichkeiten, also klassisch an die modernen Fernseher hier mit HDMI anschließen. Ich kann aber auch ältere Fernseher anschließen, einfach dann mit SCART, das ist auch kein Problem, also ginge theoretisch auch. Richtig, dann sehen wir noch die F-Stecker, einen Koaxialanschluss für digitalen Soundausgang. Haben wir natürlich auch noch alles, was ein solches Gerät braucht. Und die Bestellnummer ist die PX 1369 und die 5
569, der Preis, ich glaube es immer noch nicht, 25,55 €. So, und jetzt geht es weiter mit einem, ja, ich sag mal Highlight. Mit einem Highlight, das Uhrenliebhaber wirklich das Herz höher schlagen lässt. Denn wir haben hier eine echte St. Leonhard. Ja. Wow. Das ist schon mal Hammer genug, aber jetzt schau es mal an. Oh, die steht ja aber sehr, sehr gut. Ich wollte gerade sagen, ne? Also ich finde sie wirklich unisex, also sowohl für die Dame als auch für den Herrn, mit diesem tollen Armband. Ganz edel, ganz schick gemacht, wenn Sie sich das mal angucken. Diese Glieder hier, schauen Sie sich das an, in diesem Anthrazit mit Elementen leicht gebürstet und dann die glänzenden Elemente hier drin. Sieht sehr, sehr edel aus, alleine im Armband und dann dieser eckige Charakter mit diesem wunderschönen Zifferblatt hier. Das ist wieder absolut im Kommen, diese eckigen Uhren. Wir haben natürlich hier noch ganz, ganz andere technische Innovationen verbaut, zu denen wir gleich kommen. Aber hier zum Beispiel nur das Mineralglas, das wir sehen. Hier kratz- und bruchfest. Und dann Edelstahlarmband. Aber ich finde, es hat jetzt so eine ganz, ganz leichte Keramik. Optik, also sieht unglaublich elegant aus. Ja, alles natürlich, alles robust und alles denkbar schön. Also ich finde das Design unglaublich schön. Jetzt kommen wir aber zu den Besonderheiten, denn diese Uhr kommt ganz ohne Batterie aus, ist dementsprechend dann auch umweltfreundlich, denn wir haben hier eine Solaruhr, Kathi. Das heißt, sie lädt sich selber durch die Sonnenenergie auf. Ja, und jetzt, ja, was mache ich, wenn keine Sonne scheint? Also, wir haben hier dann eine Speicherkapazität von bis zu 180 Tagen. Also, man braucht keine Angst haben, nur weil es mal draußen regnet, dass meine Uhr stehen bleibt. Und jetzt kommen wir noch zu einer weiteren Besonderheit. Diese Uhr geht immer genau richtig. Auf die Sekunde genau. Und da kann ich mich zu 100% drauf verlassen. Also eine Funkuhr auch. Richtig, entdeckt. Also eine Funk- und Solaruhr. Genau. Und das ist diese schicke Armbanduhr. Schauen Sie sich das mal an, wie traumhaft schön die auch bei Ralf am Handgelenk aussieht. Das ist wirklich eine echte St. Leonhard, die wir Ihnen hier anbieten dürfen. Und das für 66,41 €. Das ist ein richtiger Knaller. Dieses wunderschöne Zifferblatt, schauen Sie sich das mal an. Wie toll das gearbeitet ist. Also das sieht ja wohl klasse aus, ne? Auch hier das Ziffernblatt ist nachleuchtend. Das heißt, ich sehe es auch bei Dunkelheit dann noch. Und eben Solar, Funkuhr. Und dieses wunderbare Gehäuse, dann auch noch wasserdicht bis zu 3 Atmosphären. Also ich kann damit auch ruhig unter die Dusche, ganz, ganz ohne Probleme. Und eine Markenuhr, eine echte St. Leonhard. Und andere Markenuhren, Solaruhren, fast unbezahlbar. Funkuhren, fast unbezahlbar. Wasserdicht, dann noch Mineralglas, dann noch Edelstahl. Armband in der Kombination wirklich nicht bezahlbar. Und jetzt schau mal auf den Preis. All das haben wir hier drin vereint und dann so ein Sensationspreis. Das ist für mich unglaublich. 66,41 €, das ist wirklich der Wahnsinn. Und hier mit diesen Ecken und Kanten, Ralf, ich möchte sagen, das passt sehr gut zu dir. Ich finde generell Männer, Ecken und Kanten gehören dazu und dann auch so eine Uhr mit Ecken und Kanten. Zu beidem. Das Jetzt muss weiß sein. ich's. Okay. Also das steht dir ausgezeichnet. Also wirklich eine tolle Uhr. Die kommt wirklich dann auch so robust drüber, trotzdem sehr elegant hier durch dieses schön gliedrige Armband gearbeitet. Traumhaft schön gemacht mit diesem Unterschied auch von diesem gebürsteten und dann dem glatten in diesem Armband. Das ist wirklich ein Hingucker. So edel, toll. Ich muss sagen, an dir sieht es auch unglaublich elegant aus. Also diese Uhr ist auch absolut unisex. Keine Herrenuhr, keine Damenuhr. Nein, die können wirklich beide tragen. Dann natürlich noch den hochwertigen Verschluss. Das ist noch das i-Tüpfelchen. Also das ist eine Uhr, die jeden Uhrenliebhaber begeistern wird. Wie gesagt, Solar und Funk in einem und das in dieser extraordinären, extravaganten Ausstattung und Design. Eine Uhr, die auf jeden Fall ein Hingucker ist und wir sehen es gerade, der Kathi genauso steht wie auch jedem Mann, also egal ob Mann oder Frau. 66,41 € für mich unfassbar, dass wir dieses Angebot heute machen dürfen und Sie sehen auch statt 139,90 €, also wir sparen da nochmal über 50% heute bei dieser Markenuhr von St. Leonhard.
Hier sehen wir nochmal, wie schick das Armband aussieht. Also ich finde es wirklich traumhaft schön, richtig toll gearbeitet. Ein Designerstück aus dem Hause St. Leonhard, hier für Sie 66,41 €. Ihre Bestellnummer hier die NC 7352 und die 569. Also St. Leonhard, die machen auch wirklich tolle Zeitinstrumente, wunderschöne Uhren. Das sind ja richtige Sammlerstücke auch. Und wenn ich dann gerade hier so eine tolle Funk-Solaruhr bekomme, zu dem tollen Preis steigt ja dann auch im Wert, wenn man so tolle Uhren sammelt. Das ist ja wirklich ein Highlight, ne? Ein Highlight. Und jetzt kommen wir, das ist ein gutes Stichwort, oder jetzt kommen wir zu einem technischen Highlight, einer technischen Innovation, wie es uns schon oft gegangen ist. Wir sind die Vorreiter und irgendwann kommen alle anderen nach. Ob das unsere Smartwatch war, wo wir schon 2 Jahre vorher auf dem Markt waren, bevor amerikanische Konzerne dann nachgezogen sind, oder ob es jetzt um dieses neue Smartphone geht. Und jetzt werden Sie sagen, Smartphone neu? Smartphones gibt es ja schon lange, ja richtig. Aber jetzt schauen Sie nur mal hier drauf. Allein diese Auflösung. Hier haben wir jetzt ein wunderbares Hintergrundbild. Das ist also hier übrigens mit drauf. Das braucht man nicht irgendwo runterladen. Das kann man sich einfach ganz einfach einstellen. Und da können Sie mal erahnen, wie scharf und wie schnell dieses Smartphone ist. Und jetzt haben wir immer noch keine technische Innovation, gibt es vielleicht woanders auch. Jetzt kommen wir dazu. Und zwar ist das SPX 34 Octa-Core. Und Octa haben Sie vielleicht schon mal gehört, Oktopus. Das ist diese Krake, auch in Filmen schon verewigt, Octopussy mit James Bond und hat 8 Arme. Und daher kommt das, weil hier haben wir einen 8-Kern-Prozessor drin. Und das heißt, alles ist noch mal schneller, noch mal unglaublich viel schneller im Vergleich zum 4-Kern-Prozessor. Und man sieht oft Leute mit ihrem Smartphone, die daran arbeiten, die irgendetwas machen und sagen, geht das wieder lange, im Smartphone brauche ich so lange. Vergessen Sie diese Aussage, denn hier mit diesem 8-Kern-Prozessor geht alles rasend schnell. Und das Ganze haben wir dann natürlich auch noch gepaart mit tollen technischen Details. Erstens mal mit den Kameras, die wir hier verbaut haben, natürlich 2 Stück in einer unglaublichen Schärfe. Und du filmst mich gerade, Kathi, habe ich so den Eindruck. Ja, ich hab aber auch geguckt. unsere Sia hat mal Bilder gemacht hier. Und die muss ich nicht einfach so irgendwie speichern und gucken, oh, wie viele Bilder haben noch Platz, sondern ich habe hier die Möglichkeit und eine Speicherkapazität bis 64 Gigabyte per Micro-SD-Karte und 64 Gigabyte. Das ist mal unglaublich viel. Da kann ich Tausende von Fotos drauf machen. Kathi, du filmst mich immer noch, hm? Kathi macht heimlich Aufnahmen von mir, aber ist auch keine Kunst mit dem SPX 34 gestochen scharfe Aufnahmen. Da kann ich ja auch hier rein weitersprechen. Und ich muss sagen, ich benutze bis jetzt noch das SPX 28, aber ich werde mich jetzt umorientieren. SIM-lockfrei ist dieses Smartphone selbstverständlich auch noch, also egal welchen Anbieter Sie bevorzugen. Es ist in jedem Falle möglich. Und das auch noch mit 2 SIM-Karten, denn hier können Sie ja einmal privat, einmal geschäftlich, einmal Frau und Freundin, ganz egal wie Sie das trennen, eine Prepaid, eine Internet-Flatrate-Karte reinmachen, all das ist hier möglich. SIM-lockfrei, Dual-Handy und dann noch ein 8-Kern-Prozessor, ein unglaubliches Smartphone. Und du redest jetzt wieder über die Innereien. Für mich ist ja immer wichtig, dass es gut aussieht, dass es schön in der Hand liegt. Du weißt, Haptik ist für mich immer ganz wichtig. Und das sieht richtig stark aus, muss man mal ganz klar so sagen. Hat übrigens auch eine hervorragende Klangqualität, das ist ja auch immer wichtig. Was nützt mir ein schönes Smartphone mit viel Technik, wenn die Lautsprecher nicht sind? Auch hier natürlich eine unglaublich gute Klangqualität beim Sprechen, beim Übertragen als auch beim Hören. Bluetooth 4.0, Android 4.4 ist das Betriebssystem, also auch hier bin ich absolut up to date. Und zu den Kameras kommen wir nochmal 8 Megapixel bzw. 13 Megapixel interpoliert haben wir hier und das ist unglaublich. Guck mal, wie schick das ist. Hier, ein Highlight. Dadurch, dass sie das Display hier fast bis an den Rand gezogen haben und das so ein bisschen darüber geht, auch an den Kanten, wie toll das gearbeitet ist. Das sieht so unglaublich edel und schick aus. Hier sehen wir es nochmal. Einfach ein Traum. Also wenn man das dann hat, das ist wirklich so ein richtig, so ein Gerät, wo man sagt, oh, wie schick ist das denn? Schau dir das mal an. Einfach traumhaft ja, nicht schön. mehr warten, bis irgendeine Seite lädt, auch nicht auf dem Smartphone. Mit dem 8-Kern-Prozessor, also dem Octa-Core-Prozessor, ist das überhaupt kein Problem. GPS haben wir natürlich auch noch drin. Alles. Für allerbeste Navigation auch. Schön. Alles möglich. Und das ist ein Smartphone, das muss man haben. Jetzt
jetzt schon die Technik von morgen im Smartphone und das nicht etwa für 500, 600, 700 €, sondern Sie sehen es hier, 265,91 € für ein Smartphone der nächsten Generation. Gehen Sie in den Fachhandel, sagen Sie, ja, ich hätte gern ein Smartphone mit einem 8-Kern-Prozessor. Dann wird sich der Verkäufer erstmal anschauen, was wollen Sie? Denn wir sind mal wieder unserer Zeit voraus. Der Verkäufer wird sagen, ja, kommen Sie nächstes Jahr mal wieder. Vielleicht tut sich da was auf dem Markt und wir haben es eben jetzt schon. So, und jetzt gehen wir mal weg von der Technik. Jetzt werden wir ein bisschen romantisch, Kathi, oder? Ja, jetzt werden wir ein bisschen romantisch. Und zwar, wenn Sie schöne Kerzen haben wollten, wenn Sie schon immer gesagt haben, ich möchte große Kerzen haben, die sind natürlich immer sehr, sehr teuer, brennen dann auch runter, man hat überall immer die Wachsflecken, man hat nur Ärger damit. Deshalb, neueste Technik ist LED-Technik. Und hier haben wir ein Dreier-Set unserer LED-Echtwachskerzen, hier sehen wir sie, in 3 tollen Größen, kommen sie zu Ihnen nach Hause. Und das Dreier-Set heute für 28,41 €. Und das Highlight bei diesen LED-Kerzen ist einmal echte Wachs. Das bedeutet, wenn man sie anfasst, du merkst es direkt, Ralf, wenn du die berührst, das ist echtes Wachs. Die fühlen sich an nach echtem Wachs. Man kann hier richtig mit dem Fingernagel auch so drüber gehen. Da geht richtig Wachs ab. Die riechen auch wie echtes Wachs. Also Sie sehen, das sind richtige Echtwachskerzen hier, aber mit der tollen LED-Technik. Das heißt, hier oben ist diese schicke Flamme drin. Die bewegt sich auch noch hin und her, denn hier ist ein kleines Blättchen eingebaut. Die LED ist da drunter und das sieht dann so aus, als ob eine richtige Flamme hier tanzen würde. Das macht so einen Echtkerzeneffekt. Also, schau dir das mal an. Ja, hier sieht man es. Von echten Kerzen überhaupt nicht zu unterscheiden, aber natürlich viel, viel sicherer, denn Kerzen sind offenes Feuer und erstens mal gefährlich und zweitens auch mancherorts absolut verboten, zum Beispiel in Pflegeheimen oder in Krankenhäusern. Diese LED-Kerzen kann ich trotzdem dorthin bringen und auch dort für ein wenig Stimmung sorgen. Ja, für richtig viel Kerzenstimmung, denn diese tollen LED-Echtwachskerzen, die kannst du sogar an- und auspusten, wie echte Kerzen. Und das finde ich so ganz, ganz toll. Die haben oben einen kleinen Sensor drin. Ich muss jetzt mal unterbrechen. Du kannst echte Kerzen anpusten. Ja, du hast gerade gesagt, an- und auspusten, die kannst echte du Kerzen. An- und auspusten. Ah, weil der echte Kerze anpusten, das hätte mich jetzt mal interessiert. Aber ja, hier guck mal, geht es auf jeden Fall. Und das finde ich faszinierend. Und da oben ist ein kleiner Sensor und wenn ich jetzt hier einmal blase, dann ist sie aus. Und dann kann ich nochmal, dann ist sie wieder an. Das ist ja auch ist toll. toll, oder? Also auch wieder eine weitere tolle Spielerei. Und dann kann ich die Illusion der echten Kerze, wenn jemand nicht direkt davor steht, die kann ich weiterhin natürlich aufrecht behalten. Und wichtig ist auch, die kann auch umfallen. Da habe ich keine Feuergefahr. Nein, der Vorhang, wenn ich es auf der Fensterbank habe, der brennt auch nicht ab. Und auch die Haustiere haben überhaupt nichts zu befürchten. Falls mal die Katze mit ihrer Tatze kommt und meint, sie muss ein bisschen mit der Flamme spielen. Hier auch kein Problem, kein Risiko. Und die Brenndauer unserer LEDs, die ist ja unglaublich lang. Bis zu 20.000 Stunden, das muss man sich mal überlegen. Und wenn du so eine Kerze kaufst, diese großen Kerzen, da kostet eine ja schon 20 €. Wir sprechen hier von einem Dreier-Set mit 9 cm, 12,5 cm und 18 cm. Also richtig riesen Kerzen. Und wenn du die normal als Kerzen schon kaufen würdest, würde dich das schon um die 50 € kosten, so ein Dreier-Set. Hier bei uns 28,41 € und dann ist das LED-Technik, hier die tollen LED-Echtwachskerzen und die halten dann wirklich ewig, überlegen Sie mal, 20.000 Brennstunden, das ist wirklich klasse. Und wie gesagt, mit diesem tollen Candlelight-LED, die bewegliche Flamme und man kann sie an- und auspusten, das ist wirklich so ein richtiges Highlight. Das macht dir jetzt richtig Spaß. Also gerade ja, das in wird Ihnen zu Hause auch Situationen, richtig Spaß machen, weil das glaubt Ihnen doch keiner, dass Sie Kerzen haben mit LED-Technik, die Sie dann hier an- und auspusten können. Das ist doch toll. Und vor allem, ich kann Kerzen endlich mal auf die Fensterbank, unter die Vorhänge machen oder auch mal in eine Kommode rein, ohne Angst zu haben, dass ich die Kommode abfackle. Es ist absolut sicher, keine Hitzeentwicklung und natürlich auch keine offene Flamme. Also entsprechend überhaupt keine Feuergefahr. Kleine Kinder haben keine Gefahr. Haustiere, keine Gefahr. Ich kann es in Krankenhäuser mitbringen. Und Seniorenheime, da ist offenes Feuer verboten, aber wichtig, diese Kerzen sind erlaubt, da können Sie die mitnehmen und die kann man wirklich kaum von echten Kerzen unterscheiden. Man hat dieses Gefühl einer echten Kerze, aber es ist halt tolle LED-Technik hier mit diesen Candlelight-LEDs und das ist toll, ne? Einfach mal blasen das ist und toll. schon ist er aus. Pusten und schon ist sie wieder an. Ist sie wieder an.
Also richtig toll, an- und auspusten, unglaublich, absolut sicher, super günstig, denn hier die 3 Kerzen gibt es gerade mal für 28,41 € mit der Bestellnummer NC 9169 und der 569. Holen Sie sich dieses Kerzenvergnügen, dieses täuschend echte Kerzenvergnügen, aber eben als LED-Kerze nach Hause und bestellen Sie gleich. Und wir bleiben noch ein bisschen bei romantischen Beleuchtungen, bei schönen Beleuchtungen. Und jetzt hast du uns was für den Garten mitgebracht. Ne? Ja, und auch hier neueste Technik wieder verbaut. Wir reden nämlich hier über unsere tollen Solarlichter, auch mit LED-Technik für den Garten. Und auf den ersten Blick wird man sagen, wow, das sind Solarlichter, das sieht gar nicht aus wie ein Solarlicht. Das ist klar, weil hier wunderschöne Materialien verarbeitet worden sind. Und das Solarpanel, welches die Sonnenenergie aufnimmt, ist hier drunter verborgen, hinter diesem tollen Crackled Glas, so nennt man das. Das ist wie so eine Art Mosaikglas, so ein bisschen krakeliert. Und dahinter ist das Solarpanel, das sieht man hier fast gar nicht. Und auch das LED-Licht ist hier hinter verborgen. Und wenn es dann dunkel wird, gehen diese Lichter automatisch an und leuchten, und zwar in einem Farbspiel Multicolor. Also ich muss keine Kabel verlegen, wenn ich irgendwo in meinem Garten Licht haben will, sondern ich stelle einfach diese Lampen auf. Die Solar, also die Sonne lädt sie auf und abends gehen die Lichter dann automatisch an, sobald es dunkel wird. Ja? Genau, mit dem eingebauten Dämmerungssensor gehen die dann automatisch an und zaubern hier diese tollen Lichteffekte. Also das ist perfekt zum Beispiel für um Akzente zu setzen im Garten auch. Also wenn du Blumenkübel hast, wenn du vielleicht einen Gartenteich hast, wenn du einen schönen Balkon hast und da einfach Lichtakzente setzen möchtest, dann sind diese Gartenlichter genau das Richtige hier. Und sie bekommen für 12,26 € das Zweier-Set. Und das finde ich so ein Knaller. 2 für 12,26 €. Die kosten an anderer Stelle und bei anderen Teleshopping-Sendern einer um die 15 €. Und wir haben jetzt gesagt, nein, das Zweier-Set für Sie für 12,26 €. Da heißt es zugreifen. Und die meisten unserer Kunden bestellen auch nicht nur ein Set, sondern gleich mehrere. Also gleich 2 oder 3 Sets, weil das sieht halt am besten aus, wenn man dann diese tollen Lichter im Garten irgendwo hat. Die sind auch ganz einfach in den Garten einzuarbeiten, da sie unten in ihrem Stiel einen Erdspieß verborgen haben. Den steckt man einfach um. Also man zieht hier unten einfach dieses Plastik heraus, da ist der Erdspieß drin und dann steckt man das wieder ein und dann ist der Erdspieß hier dann drin und dann kann man es wunderbar in Blumentöpfe stecken, einfach ins Gras, in Sandboden, in die Erde, ohne Probleme, und es sieht einfach nur wunderschön aus. Allein hier schon, schau dir das mal an. Also unglaublich schön. Am Wegrand entlang könnte ich mir das vorstellen, so 4 oder 6 Lampen entlang. Und wir werden oft gefragt, wie macht ihr das und warum macht ihr solche Lampen so günstig? Ganz einfach, weil wir es können bei Pearl TV. 2 Stück für 12,26 €. Eigentlich unglaublich, aber glauben Sie es und rufen Sie gleich an und bestellen Sie sich diese wunderbaren Solarlampen. Die sind übrigens auch ein tolles Geschenk, wenn Sie auf die eine oder andere Gartenparty eingeladen sind. Natürlich witterungsbeständig und die funkeln und glitzern und glänzen. Also gerade wenn Sie Ihre Nachbarn Sie vielleicht mal einladen, man überlegt immer, was kann ich mitbringen? Einen Blumenstrauß, das ist doch öde. Oder irgendeine kleine Pflanze oder so. Das ist doch nicht schön. Deshalb hier am liebsten unsere tollen Gartenlichter. 12,26 € das Zweier-Set. Die sind ein richtiger Hingucker, egal ob auf Ihrem Balkon oder dann halt auch in Ihrem Garten, irgendwo am Wegesrand, vielleicht um den Gartenteich, in der Gartenlaube. Wie schön sieht das aus hier mit diesem Farbspiel? Schau es dir an. Kein Einschalten, kein Ausschalten, kein Aufladen, keine Kabel verlegen. All das fällt weg. Und natürlich sind sie auch wasserdicht, also Sie können sie ruhig auch draußen im Regen mal stehen lassen. NX 7017 und die 569, das ist die Bestellnummer für, und ich betone es nochmal, unser Zweier-Set dieser wunderbaren Gartenlampen. Und der Preis 12,26 €. Setzen Sie Lichtakzente und Sie werden begeistert sein, wie toll das wirkt, gerade mit dem Farbspiel. Vielleicht mal in ein Blumenbeet rein oder als Begrenzung Ihrer Terrasse. Wunderschön, richtig romantisch. Und von der Romantik gehen wir jetzt über in was richtig Scharfes. Jetzt wird scharf bei Pearl TV und das im wahrsten Sinne des Wortes. Und auch das möchte ich sagen, ist direkt ein tolles Geschenk, wenn Sie nämlich mal zum Kochen oder zum Essen irgendwo eingeladen sind und Sie wissen, Ihr Gastgeber ist ein passionierter Hobbykoch.
dann ist das hier wirklich unser Vierer-Set mit unseren tollen Messern ein richtiges Highlight, das man schenken kann. Wir reden hier von einem Tokyo Kitchenware Küchenmesser-Set und zwar ein Vierer-Set, wo jedes Messer, was man benötigt, mit dabei ist und ganz tolle Verarbeitungsqualität, ganz speziell gemacht. Alleine möchte ich mal so ein Messer in die Hand nehmen. Das ist was ganz Feines. Nimm es mal, um das mal zu fühlen. Also das ist wirklich... Es ist erstmal ganz scharf, es ist toll ausgewogen, das merkt man ja auch direkt hier, wenn man das in der Hand hat, ne? Also wirklich eine tolle Sache, ganz, ganz scharf. Wir haben hier das Santoku Kochmesser, das ist das, was du gerade in der Hand hast. Das sind diese klassischen großen Kochmesser. Dann haben wir hier das Nakiri Hackmesser, welches ich in der Hand habe. Das ist klassisch zum Hacken, zerteilen auch zum Beispiel mal vom Fleisch. Wir haben ein tolles Allzweckmesser. Das ist dieses Messer, was ich auch gerne benutze. Das ist diese mittlere Größe, die finde ich perfekt für Gemüse, auch mal für Obst, also diese mittlere Größe. Und dann haben wir noch ein kleines Garniermesser, nennt man das eigentlich. Das ist dieses hier, das ist ein bisschen kleiner. Das ist natürlich dann genial, um halt noch mal so Kleinigkeiten zu schneiden. Mein Messer hat ja jeder zu Hause, aber mit Sicherheit nicht so hochwertige. Und vor allem meistens so hier ein schwarzes, ein gelbes, ein grünes, alles so zusammengewürfelt. Und hier gibt es auch optisch ein schönes Bild im Vierer-Set. Das sieht einfach toll aus. Und ich habe für jeden Bedarf immer ein richtig scharfes Messer. Lass mich doch gerade mal eine Zucchini schneiden. Ich nehme jetzt alle 4 Messer. Ich du willst alle mal probieren? Guck mal, also das geht hervorragend. Die funktionieren alle hervorragend, denn das ist wirklich ein original japanisches Messerset hier. Wie Butter geht das durch? Es ist wirklich toll. Na, das ist das Hackmesser. Das sollte man für eine Zucchini damit kann ich nicht ausschneiden. nehmen. Ist ja auch scharf. Guck mal, selbst das geht. Also unglaublich scharf. Worauf ich hinweisen wollte, bitte nicht in die Spülmaschine machen. Das ist ganz wichtig. Solche Messer dürfen nicht in die Spülmaschine. Einfach kurz abspülen und dann halten sie auch wirklich Aber lange. das weiß, glaube ich, jeder, der sich schon mal hochwertige Messer gekauft hat, dass die nicht in die Spülmaschine dürfen. Hier unser tolles Set, die 4 Küchenmesser für Sie für 12,26 € heute zum Vorzugspreis. Das ist ein Knaller und auch hier wirklich ein wunderschönes Geschenk für Sie, wenn Sie irgendwo eingeladen sind. Da wird sich jeder drüber freuen und man hat immer auch das passende Messer zur Hand. Wenn Sie jetzt vielleicht immer in Ihrer Küchenschublade auch mal kramen müssen, dann fehlt ein Messer, dann denkt man, ach, irgendwie sind die auch nicht mehr das Schärfste, dann greifen Sie jetzt zu und sagen Sie, nein, die alten Messer kommen jetzt einfach mal raus, ich gönne mir mal neue Messer, denn sie haben es sich verdient, das macht viel mehr Freude, gerade wenn man viel in der Küche macht, wenn man wirklich viel schneidet, dann Kartoffeln mal schälen muss und, Gemüse zerkleinern, Fleisch zerkleinern, Obst klein machen. Bitte gönnen Sie sich ordentliche Messer, das ist hier heute zum kleinen Preis bei uns möglich und dann haben Sie wunderschöne Messer zu Hause, mit denen Sie toll arbeiten können. Und wir haben hier eine unglaubliche Klingenhärte und das heißt, dass die Messer auch sehr lange scharf bleiben werden. Und 4 solche Messer für 12,26 €, wieder mal unfassbar. Da kriege ich normalerweise nicht mal 1 dafür. Sie bekommen heute eben diese 4 Stück mit der Bestellnummer NC 3565 und der 569 sieht toll aus, schneiden hervorragend und egal für welchen Anlass, Sie werden sofort das richtige Messer griffbereit zur Hand haben. Also exzellente Klingenhärte, rostfreier Spezialedelstahl, einfach traumhaft. Sie werden sich freuen, mit diesen Messern dann in Ihrer Küche zu arbeiten, denn das macht dann wirklich Spaß. Da macht man die Küchenarbeit dann auch wirklich gerne und zerschnippelt auch gerne mal das Gemüse und das Obst, wenn das mit so tollen Messern ist. Ja, und schneiden und schnippeln ist jetzt ein guter Übergang, aber wir bleiben jetzt nicht in der Küche, sondern wir gehen raus auf den Rasen. Und hier haben wir mal einen richtig außergewöhnlichen Rasenmäher. Für alle, die keine so große Grünfläche haben, sondern vielleicht da ein Stückchen, da ein Stückchen, da ein Stückchen, das aber auch regelmäßig mähen möchten und die sagen, so ein großer Rasenmäher, der lohnt sich für mich einfach nicht. Genau, so ein großer Rasenmäher lohnt sich nicht. Der ist meistens sehr teuer, sehr schwer. Aber hier 59,90 €. Das ist ein Knaller-TV-Sonderpreis hier bei uns. 59,90 €. Unser toller Luftkissenrasenmäher aus dem Hause Royal Garden. Sie sehen ihn hier schon in seiner ganzen Pracht. Und wie einfach das Mähen geht, das schauen wir uns hier einmal im Freien an. Den fährt man quasi wie eine Sense über den Rasen. Der schwebt quasi über den Rasen. Und damit macht Mähen Spaß. Das geht so einfach. Ja, es geht denkbar einfach. Unten drin ist eine Turbine, die baut also ein Luftpolster auf. Ähnlich wie bei Hovercrafts, also den Luftkissenbooten, die dann übers Wasser schweben. Hier schwebt der Rasenmäher
übers Gras. Und Sie selber brauchen sich körperlich überhaupt nicht anstrengen. Sie führen den Rasenmäher einfach nur. Und dann können Sie die Schnitthöhe einstellen, 1 oder 2 Zentimeter Graslänge, und dann lassen Sie den Rasenmäher drüber tanzen. Und das ist eine Sache, so einfach war Mähen noch nie. Wir haben mittlerweile viele tausend Stück davon verkauft und ich glaube, ich habe noch keinen einzigen Kritikpunkt gehört. Alle sind absolut begeistert. Und wir haben hier ein 3-Klingensystem, sodass also auch, wie wir es gerade auch in dem Zuspieler gesehen haben, das Mähergebnis absolut einwandfrei ist. Und ich drehe es jetzt mal um, dann schauen wir uns das mal an. Und da sehen Sie auch unsere 3 Klingen. Und drunter, das sprechen wir jetzt als erstes an, diese Lamellen hier. Die drehen sich natürlich und dadurch wird das Luftkissen aufgebaut. Und der Luftkissenrasenmäher schwebt. Und die Klingen, jetzt sind sie unten also auf 1 Zentimeter Schnittlänge eingestellt. Und ich zeige Ihnen mal, wie schnell man das wechseln kann, wie schnell ich es auf 2 Aber vorsichtig, Zentimeter. Immer vorsichtig sein, weil scharf, ne? Also passen Sie da bitte gut auf. Hier unten wieder rein, genauso ziehen und jetzt ist es verändert. Sehen Sie, und das mache ich 3-mal, dann brauche ich 30 Sekunden dafür und dann habe ich die Schnittlänge von 1 Zentimeter auf 2 Zentimeter erweitert. Und da gucken Sie noch mal, was für ein hervorragendes Mähergebnis. Und das eben, wie gesagt, ohne jegliche körperliche Anstrengung. Denn dieser Luftkissenrasenmäher wiegt schon, wenn er nicht an ist, gerade mal 5 Kilo. Also eigentlich unmerklich. Und wenn er dann noch ein Luftkissen drunter hat, dann schwebt er ohne jegliche Anstrengung über den Rasen und bringt mir das von mir gewünschte Mähergebnis. Wirklich super und man kann ihn auch wunderbar mitnehmen. Das wollte ich einmal zeigen, weil den kann man wirklich ganz klein zusammenklappen. Warte, ich habe den jetzt mal rausgemacht. Guck mal. Mach du nur. Zack. Dann kann man den nämlich wunderbar auch ins Auto laden und mal mitnehmen in die Gartenlaube oder wenn man irgendwo hinfahren möchte zu mähen. Überhaupt kein Problem und mit 5 Kilo wirklich sehr, sehr leicht auch transportabel und auch toll für die Aufbewahrung, wenn Sie nicht viel Platz haben. So ein Rasenmäher kriegen Sie überall kurz mal unter. Den hängt man direkt einfach so an die Wand. Guck mal, dann ist der klein und kompakt, überhaupt kein Problem. Und dann heißt es losmähen. Also kinderleicht hier unser Luftkissenrasenmäher. Für kleines Geld 59,90 € hier bei uns. Mit der Bestellnummer NX5016 und der 569 haben wir schon unzählige Male an Sie verschicken dürfen. Da freuen wir uns natürlich drüber. Greifen Sie auch jetzt zu. Wir haben es gesagt, wenn Sie gerade kleinere Rasenflächen haben, vielleicht auch mal bei der Gartenlaube den Rasen mähen möchten oder dann auch Gärten haben, die ein bisschen hügeliger sind. Da ist es mit dem normalen Rasenmäher immer sehr, sehr anstrengend zu mähen, weil die so schwer sind. Mit dem Luftkissenrasenmäher funktioniert es ganz einfach. So, jetzt muss ich ganz spontan zugeben, ich habe mich verliebt. Weil alle Männer stehen normal auf Grill, aber Schwenkgrill, meine Herren. Sind wir uns doch einig, das ist das höchste der Gefühle. Und hier haben wir einen unglaublich tollen Schwenkgrill. Und du siehst, das wird einfach, die Grillfläche hier wird einfach von diesem Drahtseilgeflecht gehalten. Und jetzt kann ich die Höhe einfach über eine Seilwinde verstellen und kann dementsprechend auch die Intensivität des Grills beeinflussen. Also ich gehe weiter runter, wenn ich stärkere Hitze will und ich gehe weiter hoch und das kurbel ich einfach ich muss mir das mal angucken. Ich finde das ganz, ganz toll. Also ich bin ja sowieso so ein... Hier, guck mal, wie das hochfährt. Ja, genau so in die Höhe, wie ich möchte. Hier rastet es natürlich ein, so wie ich möchte. Und dann kann ich dementsprechend das Grillergebnis beeinflussen. Und ich habe hier eine richtig große Grillfläche. Die ist riesig. Das 64 Zentimetern Durchmesser. Da kriege ich mal richtig viele Steaks drauf, meine Herren. Und Sie sehen auch hier die Gesamthöhe mit 1,15 Meter. Genau das Richtige, was ich mir vorstelle. Und dann habe ich endlich meinen Schwenkgrill. Aber warum ich noch keinen hatte, weil die Dinger kosten normalerweise 300-400 € und ist eigentlich auch berechtigt. Aber jetzt guck mal, Kathi, so ein richtig toller Schwenkgrill, den gibt es heute für gerade mal 113,91 €. Das ist der Wahnsinn. Das ist richtiges Grillvergnügen. Das ist richtiger Grillspaß, möchte ich sagen. So muss ein Grillerlebnis sein. Also das ist mal was ganz Besonderes. Stell dir mal vor, du hast dann Freunde eingeladen, hast da so einen Schwenkgrill und dann sind da die Würstchen drauf. Hier auch immer lecker Gemüse. Und dann kannst du das so hochkurbeln, wieder runterlassen. Hast da unten die
tolle Glut und so ein Schwenkgrill. Das erinnert mich dann immer richtig wirklich auch an diese gemütlichen Abende, vielleicht irgendwo im Garten richtig sitzen am Strand. Das ist so, das ist so, so ein richtiges Erlebnis. Für mich ist das ein bisschen Cowboy-Feeling, ja, ne? auch so. Ja, da tue ich das hin, aber das ist einfach eine persönliche Einschätzung von mir. Und Sie sehen hier natürlich die Arretierung für die Kurbel. Und jetzt kann ich natürlich mit der Arretierung kurbeln, dann hören wir dieses leichte Klicken, oder ich mache es einfach weg und kurbelt es dann nach oben, und wenn ich die richtige Höhe habe, rastet es hier wieder ein, genau dort, wo ich es haben will, und dann habe ich die richtige Grillhöhe, um mein Fleisch, mein Wurst, meine Gemüse hervorragend zu grillen. Und bei der Größe kann ich mal ruhig auch mal ein größeres Grillfest geben, weil hier kriege ich ja jede Menge Fleisch und Grillgut unter. Ich wollte gerade sagen, das ist ja richtig massive Qualität hier, sehr, sehr hoch, weil guck mal, diese Schale hier unten, hören Sie das? Also das ist ja wirklich klasse gemacht, richtig robust, diese großen Standfüße unten auch. Das ist so ein richtiges Grillerlebnis, was ich mir dann nach Hause hole. Absolut. Und da wird wieder mal ein Kindheitstraum, ein junger Mann drauf, wird hier ruckzuck warm. Toll. Und wenn Sie auch schon immer mal so einen Schwenkgrill haben wollten, aber er Ihnen bis jetzt zu teuer war, schlagen Sie jetzt zu. So günstig habe ich einen solch qualitativ hochwertigen Schwenkgrill noch nie gesehen. Einfach aufzubauen. Brauchen Sie circa 3 Minuten dafür, dann ist er installiert, und dann heißt es nur noch anfeuern. Das kennen Sie ja selber, ein bisschen Glut reinmachen und dann das Grillgut drauf, und dann steht dem perfekten Grillgenuss überhaupt nichts mehr im Wege. Man kann übrigens auch über den Karabiner das Grillrost abmachen und kann zum Beispiel einen Topf dranhängen. Das geht auch. Das haben wir nämlich auch häufiger gemacht. Und dann kannst du auf dem Grill, wenn du unten Glut reinmachst, Kohle zum Beispiel auch Suppe kochen. Das funktioniert bei so einem Grill Cowboys auch. Mit den Linsen. Ja, aber das funktioniert bei so einem Grill auch. Weil wir sagen immer Dreibein dazu, das haben wir nämlich auch. Und das macht richtig viel Spaß, da auch andere Sachen drin zu zaubern. Also man muss nicht unbedingt dieses Rost drauf lassen, sondern hier oben, Sie sehen den Karabiner, den kann man einfach aufmachen, kann dann hier quasi das rausnehmen und kann dann auch was anderes hier oben dran hängen. Das ist überhaupt kein Problem. Zum Beispiel halt einen Topf. Ja, also ein unglaublich stabiler, robuster, qualitativ hochwertiger Schwenkgrill, aber das eben zum denkbar kleinstmöglichen Preis. 113,91 € kostet der gerade mal, und jetzt geht die Grillsaison dann richtig los, und dann ist es doch schön, wenn man so einen tollen Grill zu Hause hat und sich dann auf das Eröffnen mit diesem Grill freut. Die Bestellnummer ist die NC 3225, 3225 und die 569, und der Preis 113,91 €. Schlagen Sie zu. Da bin ich mir wieder mal ganz, ganz sicher, der ist ruckzuck ausverkauft, unser Schwenkgrill, und dann haben wir erst wieder zur nächsten Grillsaison. So, und jetzt kommen wir noch mal ein bisschen zum Thema Sicherheit, nämlich Sicherheit beim Autofahren. Ja, viele schimpfen, wenn sie mal erwischt werden, wenn sie telefonieren am Steuer und dann, ich glaube mittlerweile kostet es 50 oder 60 € bezahlen müssen. Aber das ist ja eigentlich nicht das Problem, es ist der Sicherheitsfaktor, weil man ist unsicherer, wenn man beim Autofahren telefoniert. Und deshalb ist eine Freisprecheinrichtung etwas sehr Cleveres und etwas, was mich sicherer macht im Straßenverkehr. Weil es gibt so viele Unfälle mittlerweile noch, weil jemand am Steuer telefoniert hat, dass es gar nicht nötig ist. Also kaufen Sie sich eine richtig tolle Freisprecheinrichtung. Und hier haben wir eine, die ist so denkbar einfach zu installieren und hat natürlich auch hier eine hervorragende Sprachqualität. Und sie ist endlich wieder lieferbar aus dem Hause Blaupunkt, Markenqualität für Sie. Also wirklich ganz, ganz toll. Und hier war dieses kleine Headset drin. Das habe ich jetzt in mein Ohr schon reingemacht. Das kann dann aber auch wieder natürlich in die Station. Und das ist das Clevere. Sie sehen es jetzt hier in meinem kleinen Öhrchen. Da ist schon das Teil, was dann ins Ohr kommt. Und da sehen Sie auch, da kann ich draufdrücken. Da ist der Telefonhörer und kann ein Gespräch direkt annehmen, wenn ich das möchte. Rein theoretisch sind das 2 Freisprecheinrichtungen im einen. Denn unser Hauptteil hat natürlich auch diese Freisprecheinrichtung. Und die montiere ich ganz einfach an der Sonnenblende. Und wenn mir das nicht reicht, dann nehme ich eben dieses Headset, so wie es uns Kathi gerade gezeigt hat, raus und stecke es ins Ohr. Und das Schöne ist, ja, auch wenn ich das Auto verlasse, ich kann das fixe Teil, das große Teil an der Sonnenblende lassen und nehme das kleine Teil mit und kann es trotzdem weiterhin als Headset
Kfz benutzen. Schön ist auch, wenn ich öfter mal Fahrzeuge wechsle, zum Beispiel Lkw-Fahrer, die mit ihrem Pkw zum Lkw fahren. Ja, jetzt kann ich im Pkw eine Freisprecheinrichtung installieren, im Lkw auch noch eine. Sehr, sehr aufwendig. Hier einfach abziehen von der Sonnenblende, im LKW wieder auf die Sonnenblende drauf und ich bin auch sicher. Und ein Markenprodukt, das ist auch noch wichtig, lesen Sie mal den Namen, Blaupunkt. Unglaublich, dass es ein echtes Blaupunkt Freisprecheinrichtung für diesen Preis gibt, Kathi. 37,91 € und sie war lange ausverkauft. Wir hatten sie im Programm und dann haben sie alle reichlich zugegriffen. Dann waren wir sofort leer gekauft. Aber sie ist jetzt wieder lieferbar, sie ist wieder da. 37,91 €. Unsere tolle Freisprecheinrichtung, ganz einfach zu installieren. Sie sehen hier hinten den Clip, dann einfach über die Sonnenblende dann drüber und dann haben Sie hier Ihre tolle Freisprecheinrichtung und natürlich toll mit diesem Teil fürs Ohr. Ja. Das heißt, wenn man auch mal aussteigt, dann kann man trotzdem weiter telefonieren ohne Probleme. Also eine tolle, tolle Sache hier. 37,91 €. Die Bestellnummer hier, die ZX2070 und die 569. Und ich bin mir auch sicher, das wird auch direkt wieder ausverkauft sein, weil es wirklich so praktisch ist und auch schön für den Urlaub zum Mitnehmen halt in den Mietwagen. Und wenn ich damit nur einen einzigen Strafzettel verhindern kann, hat das sich schon rentiert. Hat es sich schon rentiert, die Freisprecheinrichtung. Also bestellen nie mehr im Auto telefonieren, zumindest nicht ohne diese Freisprecheinrichtung. So, und das waren sie jetzt, unsere 2 Stunden Top 100 Selektion. Und ich denke, wir hatten viele, viele abwechslungsreiche Artikel für Sie wohl auch dabei. Also uns hat es auf jeden Fall viel Spaß gemacht, oder Kathi? Ich hoffe Ihnen genauso. Und Sie haben das richtige Produkt für sich gefunden. Und jetzt können Sie anrufen und bestellen Sie Ihr Lieblingsprodukt.